Morto mål, morto mål. Du, bei mir kommt gerade ein Anruf rein. Eine Sekunde, Moment mal schnell. Du bist doch gar nicht. Nein, ich mach jetzt da gerade, das hilft alles nichts. Ja, ja. Sekunde. Ja, fix scheiß Telefon. Also, wenn du so weit bist, ne? Hä? Ja. Ich weiß auch nicht. Ich drück da die ganze Zeit umeinander. Jetzt glaub ich, ich schalt einmal laut, dann hört's jeder. Ja, grüß Gott, da ist Freininger. Ich krieg einen Nachtbesuch. Und da bringen die noch ein wenig was. Und zwar kriegen die zwei Kisteln von ihrem 56-prozentigen Stierenhack. Ja, freilich. Und dann noch 25 Kilo von die Gschwollene. Sie wissen schon, die Weißwürscht und die Haut. Ja, ich komm dann heute Nacht um 12 Uhr vorbei und hol se ab. Herzlichen Dank. Ja, ebenfalls. Und so, da. Au!